Genau darum solltest du das niemals in einem Flugzeug machen. Tatsächlich wurde dieses Flugzeug absichtlich für eine TV-Show zum Absturz gebracht. Sie haben dabei Puppen anstelle von echten Menschen eingesetzt, um herauszufinden, welcher Platz im Flugzeug während eines Absturzes am sichersten ist. Die Ergebnisse zeigten, dass die Passagiere in den vorderen Sitzen am wahrscheinlichsten bei Abstürzen sterben, während die Passagiere in der Mitte schwer verletzt, aber möglicherweise überleben können. Die Passagiere, die hinten sitzen, sind hingegen sicherer als die anderen. Vergesst nicht, das Video zu liken und zu abonnieren.